Das ist doch nicht dein Ernst. Nein, wir sind Freunde. Wir finden einen Weg, Green Hill zurückzuholen und die Trümmerwelten zu stabilisieren. Und zwar gemeinsam. Du hast mich nur benutzt, um das zu kriegen, was du wolltest. Das ist nicht wahr. Tut mir leid, alter Freund. Du wirst nicht mehr gebraucht. Wow. Wer oder was ist das? Das bist du. Ja, aber wenn du blinzelst und den Kopf so zur Seite legst, bist das auch irgendwie du. Was es auch ist. Es ist uns im Weg. Nicht mehr lange. Schon wieder? Ich hab schon mal so ein Ding besiegt. In New York. Weißt du noch? In New York hab ich dir geholfen. Aber jetzt bist du auf dich allein gestellt. Das ist er nicht. Jeder ist auf sich allein gestellt. Dr primer. Entschuldigung. Zuwait. Es ist vorbei, nein!